Und manchmal möchte ich fliegen wie der Wind. Doch meine zynische und gleichgültige Jugend schwindet. Die Jahre kommen und gehen schluchzend mit der Zeit. Bis morgen, Candelaria. Bis morgen, Victor Hugo. Vor zwei Tagen ist deine Videokamera verschwunden. Du hast Schauspieltalente, aber du brauchst unbedingt einen Regisseur, der dich führt. Na, wer hätte das gedacht, dass wir im hohen Alter auf einmal berühmt werden? Ich werde dir bestimmt auch nicht deine Filme stehlen. Ich werde sie dir bezahlen. Du schläfst heute im Wohnzimmer. Dabei würde ich so gern der verdammten Insel hier dafür die Schuld geben. Du bist irgendwie genau wie dieses Gebäude. Und dieses Gebäude irgendwie wie Kuba. Keiner bringt es in Ordnung. Und keiner bringt es zum Einstürzen. Gerade habe ich aufgehört, dich anzusehen. Bitte guck mal, ob du was siehst. Hey, warte. Was siehst du? Du bist sibling zu, wie siehst du? Vielen Dank.